Ich glaube, mein Katzen ist zu warm. Das ist mein Feiner. Oh, müde Mäusi. Ist euch zu warm. Linus kriegt auch gar nicht mehr die Glotzerchen auf. Oh, müder Linus. Musst du auf dem Tisch liegen, weil es dir so warm ist. So, musst du Pui hier machen. Musst du Pui hier machen. Darf ich Mäusi nicht streicheln? Ja, ich darf mit dich streicheln. Mäusi ist ganz kaputt. Und mein Mäusi. Die ist auch viel zu warm. Ja. Es schlaft noch ein wenig.